Der wurde gerade geliefert und ich dachte, geil. Dann habe ich ihn reingesteckt und dachte mir, was? 25 Watt, normaler Standardakku. Der 65, fast das Dreifache. Und jetzt pass auf, was passiert. Ich habe das gerade getestet, da war nur er hier eingesteckt. Jetzt habe ich den hier eingesteckt, um das andere Handy aufzuladen und den, um zu zeigen. Pass auf. 25 Watt, 65 Watt. So, das ist das Kabel von dem 65 Watt. Ich stecke das jetzt mal in mein Handy rein. So. 51 Minuten bis voll. Mit 65 Watt. Rausziehen. 25 Watt Kabel nehmen. 25 Watt. 51 Minuten. Ich lade 51 Minuten mit den 25 Watt, kaufe mir für 20 Euro ein 65 Watt Kabel, Adapterdingen, was genauso lange lädt wie das 25er.